Overlays kleben mit Gel. Ich zeige euch wie es funktioniert. Und zwar dafür nutze ich sehr sehr gern unser Nail Art Glue Gel, denn es ist sehr standfest und du kannst deine Overlays super befestigen. Wichtig ist bevor ihr zum Kleben beginnt, dass ihr mit einer Pinzette schaut, wo möchtet ihr euren Overlay platzieren. Wenn du eine Stelle ausgewählt hast, wo du deinen Overlay hinhaben möchtest, nimmst du dir etwas Glue Gel zur Hand und ich trage es am liebsten mit einem French Ball auf und setze dann in das nasse Gel mein Overlay. Wichtig ist, ich habe etwas mehr Produkt aufgetragen, dass der Overlay schön eingebettet ist. Das mache ich am liebsten mit einem Liner Pinzel. Dann härtest du das einmal an und wiederholst das nochmal, dass wirklich alle Seiten wirklich schön geschlossen sind. Das auch nochmal aushärten und dann schnappst du dir deine Versiegelung nach Wahl. Ich habe mich für den Glossy Versiegeler entschieden und versiegelst alles nochmal aushärten und fertig ist dein Overlay platziert. Sag uns gerne in die Kommentare, ob du gerne Overlays oder so große Steine trägst oder ob das nicht so dein Fall ist.